Hoi. Du hast keinen Ton. Ich höre nichts. Nein, du hast keinen Ton, ich höre nichts. Du musst einstellen. Hallo! Du hast keinen Ton. Ich kann dich nicht. Du musst aber da unten musst du drücken. Du musst auf der internes Mikrofon und dann kommt es gut. Internes Mikrofon, unten, nein, du musst da. Da siehst du es. Schau, da musst du unten drücken. Nein, stimmt gar nicht. Schau jetzt, da drückt. Nein, das ist der Bildschirm. Aber dann, wo ist jetzt das Mikrofon? Dann bist du. Drück, dann kann man doch. Jetzt ist. Ah, gut. Ja. Jetzt ist gut, jetzt hörst du mich. Ist super, ja. Hey. Ich höre dich. Hoi, ja, Hoi. Ich höre dich auch. Hallo. Hast du gehört? Ja, du sitzt in meiner Wohnung. Ja, du hast mir angerufen. Ah, Entschuldigung. Hast du gehört? Sie haben gesagt, wir sind an der Schwelle der dritten Welle. Was sind wir? Was habe ich wollen? Sie haben gesagt, wir sind an der Schwelle der dritten Welle. An der Schwelle von der dritten Welle? Wer will denn eine dritte Welle wählen? Niemand will eine dritte Welle wählen. Also wenn ich könnte wählen, würde ich eine dritte Welle nicht wählen. Das kannst du jetzt eben nicht wählen. Ah. Aber sonst kann man doch auch immer alles wählen, wenn Ja, man es will. aber das jetzt eben nicht. Weißt du, es geht um einen R-Wert. Um einen Mehrwert? Nein, R-Wert. Ah, Der ist R-Wert. Ja, der ist eben gestiegen. Ja, gibt es auch einen Sie-Wert? Nein, der R-Wert ist wichtig. Okay, Entschuldigung. Beim Impfen. Beim Impfen. Beim Impfen. Beim Impfen. Ja. Beim Impfen. Beim Impfen. Wenn man impfen muss man sonst dann schimpfen, wenn nicht will Lass jetzt mal. Aber du, beim Impfen, einfach eine Frage. Geht man auf nüchternen Magen, oder? Oder sollte man noch etwas vor dem Impfen mampfen? Du kannst von mir aus eine ganze Hampfle mampfen beim Impfen. Ehrenwort. Wer sagt das? Also, der Papst. Der Papst? Nein, der Bundesrat, der hat das gesagt. Wer Oder? sagt das? Ja, der Sie hat müssen schon sehen. Ja, er hat gesagt, Sie müssen schon sehen, vorher, Sie können auch eine Hampfle mampfle beim Impfen.